Die Berge sind meine Heimat. In der Natur fühle ich mich wohl und kann Energie tanken und abschalten. Die Umwelt hat mich früher allerdings weniger interessiert. Öko, das klingt für einen jungen Menschen langweilig. Zum Glück wurde irgendwann reflektierter und schlauer. Der Klimaschutz betrifft nämlich gerade uns junge Menschen und ich möchte die Natur, die Berge und die Gletscher noch lange genießen und schützen können. BIPA hat eine grüne Eigenmarke, die auf regionale Produktion setzt. Die Be Good Haarpflegeprodukte werden in Österreich hergestellt und sorgen somit für einen kurzen Transportweg und CO2 wird eingespart. Das gleiche gilt für die Be Good Körperpflegeprodukte wie die Be Good Q10 Körperlotion Santorn. Die Produkte sind vegan und na-true zertifiziert und die Tuben bestehen aus Recyclingmaterial. Ich unterstütze die regionale Produktion, damit die Natur lange erhalten bleibt. Das ist gut für mich und gut für meine Welt.